Hey liebe Leute, Mr. J und Mike und herzlich willkommen bei Episode 15. Ja, wir sind da immer noch am Stück am Spielen. Es macht wirklich Spaß und jetzt Herrschaft, Bodenangriff. Ah, du spürst den Bodenangriff? Ja, Sturzregen. Ich hoffe, die anderen stürzen auch, ja. Und ich habe einen Regen von Kills. Und natürlich mit der AK-47. Unterwertet. Und wir werden. Nein, Es geht. sieht nicht schlecht aus. Ja, es geht. Das heisst, ich muss ein bisschen besser spielen als die anderen. Das startet mit Schlafen. Und sicher da durch das Loch durch. Ich finde ja auch, dass nicht zweimal muss treffen, fast ein bisschen krass. Aber guck mal, dreimal. Und, nein. Wieso bekommst du keine Punkte? Ja, vielleicht hast du es nur gegeben, kann Fliegen klatschen für die Herausforderung, weißt Ja. Und das andere ist einfach ein sozialer Dienst für das Team. Du? Ja, super. Der Mutzu? Sieht auch ein bisschen komisch aus wie der Ziele. Was ist das? Wo ist der durch? Ich wollte sagen, ich muss da krass wechseln. Ich muss den Super, ich danke der scheiß Verbindung, die eigentlich gut, ich bin nicht schlecht dran. Nein, sagt sie gar nicht etwas. Aber es könnte trotzdem besser sein. Das kann zu 90% der meisten Fällen. Wir haben immer noch nicht geschaut wegen der Schutzweste, das ist unglaublich. Ja. Ich glaube, es ist eher bei uns Carlo Holzheimer. Ja. Aber ich habe ja mit Rufus habe ich ja, das schon mal angefangen gehabt. Und dann habe ich eben, wie gesagt, extrem viele Episoden verloren. Und ich habe mir den ganzen Nachmittag Zeit genommen, um die aufzunehmen. Und an diesem Nachmittag hast du mir angerufen. Ja. Und ich war am Kommentieren und bin am Schnarren und dann ruft es ab und sage ich, ja, Jay, warte schnell, ich bin gerade ein Live-Commentary machen, ich kann jetzt nicht abnehmen. Ich rufe nachher zurück. Ich habe sicher etwa, ja, das ist scheiße, sicher etwa 5 Episoden weitergespielt. Und du hast mir zwischenzeitlich 4-mal angerufen und ich habe immer wieder vergessen, zwischendrin dir anzurufen. Ja, das ist schlecht, ich weiss. Du willst einfach nicht mit mir telefonieren, gib's zu. Ja, das kann auch sein. So, was machst du? Schon mal Kills. Mein Gott. Ja, sie schluckt da ziemlich. Ja, das ist keine gute Idee. Wir können die gute Idee nachschieben. Mein Gott. Aber so ein eigener Fall, das ist unglaublich. Ja, hast keine Schüsse. Aber setz mal in die Luft schnell. Dem Team ein bisschen helfen. Weil jetzt sind wir sie recht am Zerstören. Und dann hätten. Ja. Haben wir uns nicht beklagen. Keine Augen im Kopf. Was der gerade überlegt hat, weiss ich. Wel? Ist geil, wenn du seine Waffe nimmst und damit die ganze Zeit zerstörst. Hör auf, ich kann nicht lachen. Ja, was? Das ist 100-mal so laut. Die Hölle ist schon wieder weg. Ja, ist schon klar. Ich habe Angst. Schade, schade. Aber auch links und gegen mich rechts, oder? Ja, super. Der hockt immer noch da drinnen. Mein Gott, ey. Das sind Leute, die mich aufregen. Das ist schlimm. Mit Noob-Tube. Das ist einer. Ist wieder da der dumme Name gestanden. Ja, ich glaube auch da. Kannst du mir Granaten machen? Ja, die hocken jetzt ein bisschen. Der Luftschlag ist sicher mal. Ah nein. Nicht. Aber auch da muss ich sagen, da rufen noch Teammates richtig geil. Ja, das ist nicht schlecht. Ja. Kostet Kollegen besuchen. Wo kommt der jetzt? Ich habe ihn nicht gesehen, ich habe übergeschaut. Ja, das sind die Sachen, die ich nicht verstehe. Ja, Teammates sind gut. Macht wirklich Spaß. Ich werde sehr wahrscheinlich gleich zu TDM wechseln. Es ist... fertig ist. Ja, so schön. Den letzten Kill haben wir auch gemacht. Und wir wechseln jetzt wieder zu TDM. Ihr merkt, die Verbindung ist um einiges schlechter. Aber Ja gut, vorher hatte ich auch ein Probleme in der letzten Episode. Auf Verwuchert, wie heisst das? Glaubst du? Ja, verwuchert, glaubst du. Ja. Ist nicht schlecht. Das Ding auf dem Kopf sollte ich noch haben. Das Ding auf dem Kopf? Yes. Hast du gerade bekommen. So. Natürlich wieder mal das Game finden. Mini Uzi. Dann bekommen wir eigentlich 28, 40. Ja, 40, das ist immer so ein bisschen. Das geht verdammt lang. Sind wir 27. 28, dann haben wir. Noch 4, dann haben wir den die Gürtel. anderen da. Nein, AK 74U. Ja, genau. Und der Gürtel ist 32. Ja, 4. Ja, jetzt sind wir bald 8. Also jetzt sind wir bald 8. Ja, 815, es braucht schon noch ein paar geben. Ja, kommt drauf an, es könnte auch eins länger, wenn es gut kommt. Nein, 800 Punkte! Ah, 800, ich habe verstanden, 500. Nein, 800. Ja, das ist leider nicht knapp. Ja. Aber ist ja eigentlich gleich. Ich meine, auf der einen Seite willst du da möglichst schnell fertig haben, damit Content hast. Auf der anderen Seite, ich finde da verdammt geil dazu zum Zocken. Also. Ich auch. Ich hoffe, euch macht es genauso Spass. Also, es ist halt eben, wie wir schon oft erwähnt haben, vielleicht macht es schwerer, wirklich lange etwas zu sagen, zu reden. Ja, konstant zu reden, vor allem wenn du selber am Zocken bist, ist ja, wenn du eben in einer Situation bist, wo du dich musst konzentrieren oder so, dann weißt du zum Teil nicht, was sagen. Und der nebenan ist eigentlich im genau gleichen Dings, der ist auch so, oh scheiße, geht's echt gut und so. Und dann reden halt beide dann. Ja, vielleicht müssen wir einfach raus, Multitasking, oder? Die können A immer no-go, nonstop reden. Plus B eben könnt ihr noch zocken und das machen. Ja, das ist schon so. Ja, ich habe jetzt schon etwa 4 Leute gesehen. Ja, dort ist doch gerade ein Kollege aufgegangen. Ja. Scheiße. Wir könnten mal so eine 10 Gebote im Call of Duty machen. So Gebot Nummer 1, traue niemals deinen Teammates, außer wenn es wirklich deine Freunde sind. Das wäre so Gebot Nummer 1 für mich. Gebot Nummer 2, Don't Noob Tube. Ja, das wäre schon fast das 1. Gebot Nummer 3, verlassen, also jetzt vor allem im Ding. Im MW1, verlass das Spiel nicht, wenn es gerade anfängt und du Host bist. Ja. Gebot 4, nimm Martyrium raus, weil du bist so oder so tot. Jetzt hat sich's fast bewahrheitet. Alles. Knapp. Ja, ich habe einen Fehler gemacht. Ich Du freche Siech. Hat er jetzt einfach deine Waffe? Ja. Oh, Nase. Sorry, ich habe einen Fehler gemacht. Ich hätte eigentlich sollen zu der Pistole wechseln. Das ist Du hast nachgeladen. Ja, weil da haben wir keine Flinkheit, oder? Wir könnten nachher eine Klasse machen, und zwar, wie heisst sie? Double Tap. Haben wir das überhaupt schon freigeschaltet? Ja, das haben wir gerade. Hey, mich dunkt, ich laufe immer noch die Leute an, aber schon tot. Da links von da noch ein. Scheiße, falsch. Ziel neutralisiert. Es ist so hell. Ich sehe das Licht. Was machst du? Steiger gucken. Lade nach. Da oben geht gerade die Post ab, auf dieser Straße unten. Ja. Links ist eins. Also wie im Ausverkauf der Bahnhofstraße, alles 50%. Tschüss. Sehr schön. Das sind zwei Kills und nachher haben wir eigentlich schon erledigt. Eine. Da tun noch Granaten, da bleiben wir weg. Eins muss man sagen, das sind fixe Abschusserei, aber die sind. Keep it simple, Mann, als Erfolgsstrategie. Jetzt muss er nur noch richtig fliegen. Wir müssen zuerst richtig setzen. Und er fliegt eh wieder vollkommen Ja, verkehrt. mich rein. Ah, ja. Jetzt bin ich gerade ein bisschen stationär, das sieht man ein, aber Da hat es Waffen. So, du bist mit deinem Gebot noch nicht fertig, kommt dir noch etwas in den Sinn? Nein, eben nicht. Gebot Nummer 5 ist. Lass schnell überlegen. Ja, wenn du schlecht bist im Spielen, dann schau einfach, dass du Fehler so gemacht hast. Das wäre für mich noch ein anständiges Gebot. Dass du einfach, wenn du merkst, hey, ich bin hure scheisse dran, mal so ein Ding oben runterholst. Weil es soll mir niemand sagen, es läuft niemand mit RPGs rum. Weil, Wow, also da der hast du schon! Hast du gerade das Beispiel gesehen, es läuft mit RPG rum. Stimmt, da kannst du die Typen Jetzt camp ich schnell in die Ecke, wenn ich will. Ja, musst. Wenn die alle kommen, habe ich keine Chance. Ja, wo sind sie jetzt? Okay, Der hinten ist eine einer. ist beim Garten Grundzeug. Ja, der. Der hat sicher wieder irgendwas. Hast du den Heli aber eigentlich? Jetzt hast du schon gerade. Tipptopp. Und es steht wieder 620 zu 320. Eigentlich wirklich ein gutes Spiel. Komm nochmal raus, schau nochmal an. Hat Angst! Er ist aber immer noch da im Mittelrang. Die Heli macht ja alle Kills, die immer drunter ist. Tipptopp. Jetzt kannst du mal wieder zurücksprayen. Wenn du es gut machst, kannst du springen kommen. Aber ja. Hat er schon wieder den Kill Besser spät als nie, ja? Mein Gott! Held, Held! Wenigstens hat er sich noch selber umgebracht. Aber das sind die Momente, wo ich einfach denke, Gott, verdammt, ich habe wieder ein Becken drauf. Ja, ich glaube, das wäre es schon wieder gewesen, hä? Was war das gewesen? Episode 15. 15? 5? Nein, 5 nicht. Die haben wir schon gehabt. Nochmal schnell nachschauen, dass man keinen Schwachsinn rauslernt. Und natürlich war es Episode 15 gewesen. Und mit dem wünschen wir euch eigentlich einen schönen Tag. Und man hört Bis sich. zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Tschüss!